Herztöne, der Adventskalender zum Hören aus der Evangelischen Kirchengemeinde Essen-Krei. Aus Paul auf den Bäumen von Hans-Dieter Hüsch. Paul auf den Bäumen habe den vorletzten heiligen Abend in einem leeren fahrenden Güterwagen verbracht und, um die Nacht zu verteilen und den Schlaf zu vergessen, habe er in völliger Dunkelheit, so beschwört er, mit Kreide auf die 4 inneren Wände des Güterwagens alles, was in ihm gewesen, draufgeschrieben und gekritzelt, beschwört er, immer ohne zu wissen, was er nun schreibe und ob es andern Tags leserlich sei, bis alle Wände, er habe sie mit der Hand abgetastet, voll Kreide und Schrift gewesen, dann wäre er eingeschlafen und sei am Morgen erwacht, irgendwo in der Welt zwischen Brisbane und Stavanger, und er habe die Tür geöffnet und Licht sei geworden und auf den Wänden voll Lebenszeichen und Hilferufen, Wutausbrüchen und Sanftmut und Jahreszahlen habe auf einmal gestanden, überall, hinter und übereinander und unter und durcheinander und überall, sogar an der Decke des Wagens und auf dem Boden, die er beide gar nicht beschrieben: Fürchtet euch nicht. Ein vorweihnachtlicher Gruß von Roland Riebling aus Bochum.